Willkommen bei unserer Wanderung durch das Elendstal bei Elend im Harz. Los geht's beim Parkplatz Schirker Stern. Die Wanderung ist in etwa 6 Kilometer und 2 Stunden lang und deckt 3 Stempelstellen der Harzer Wandernadel ab. Ihr findet die Komoot-Strecke und den Link zur Anfahrt auf Google Maps in der Videobeschreibung. Ich würde mich freuen, wenn ihr mein Video liked und meinem kleinen Kanal folgt. Und schon sind wir angekommen an der ersten Stempelstelle Helenenruh, einen wunderschönen Ort zum Ausruhen. Und weiter geht es bergab ins Elendstal. Unten im Tal angekommen, sollte hier eigentlich eine Überquerung der kalten Boote sein. Diese ist aber nicht da, das heißt, wir überqueren die kalte Boote ein bisschen weiter oben. Jetzt geht es wirklich sehr ordentlich nach oben zur Aussichtskanzel am Barenberg. Unsere zweite Stempelstelle, Aussichtskanzel am Barenberg. Hier ein paar Fotos für euch. Die wirklich schönste Stempelstelle, die Schnarcherklippen. Die Schnarcherklippen sind 700 Höhenmeter über normal. Es gibt eine Leiter auf eine der beiden Klippen. Der Aufstieg erfordert allerdings ein bisschen Mut und ein bisschen Schwindelfreiheit. Stempelstelle weg geht es wieder einen kleinen Weg hinunter ins Tal, um auf der anderen Seite wieder hoch zur Helenenruh zu wandern. Der Aufstieg führt über die weite Strecke über den puren Fels. Wieder am Startpunkt angekommen ist unsere kleine Wanderung zu Ende.
Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.